From Rio to Jamaica We are the Party Shakers So welcome everybody Let's party tonight We'll sip until we're wasted They call the Troublemakers When we decide to party Party tonight Mobile, mach schnell dein Intro Mein Intro? Alter, mach dieses scheiß GTA weg Nein Das muss leider Cully, tschüss Ach du Schande Das gibt ne Katastrophe Cully, tschüss Ich weiß welchen Trend das ist Ich hab da selber eine Markierliste Ich hab da dreimal gewonnen Und bin da zweimal gefahren Wie geht das denn, ne? Weiß ich nicht Weiß du so Hallo Revilo Hallo Tobi Hallo Party People Hallo Hallo Party People Macht euch mal bereit Hallo Hallo Hier ist Brülli Es ist Party People Zeit Was geht ab meine Gamer Freunde Mein Name ist Revilo White Ihr seid wieder mit am Start Willkommen zurück zu einem neuen Video Mit mir dabei ist DJ Brüllmöcke natürlich Und noch die komplette Community Genau Hubi, Laura, Co, Krülli Und so weiter Genau Heute fahren wir mal wieder Ein GTA Renn Also Sechs Runden Ich denke mal Eskalation Pur Dürfte vorhanden sein Party People Ich kann's nicht mal aktivieren Läuft Geht doch jetzt los Ich sag doch Ich aktiviere falsch Ich sieg erst mal neben der Strecke Nein Ja, mach doch Wieso hab ich gebrannt? Warum fahr ich eigentlich den Sultan? Weiß ich nicht Ich auch nicht Warum fahr ich hinten durch? Immer der gleiche Immer geschlimm Du Drecksack Ich wurde vor Dreh wieder getroffen Einfach nach hinten gucken Und dann abdrücken Ich drück gleich auch mal was ab hier Könnt ihr mal aufhören hier mit der scheiß Rumballerei Ich hab meine Motorhaube verloren Nur weil ich über die Rampe gefahren bin Ich hab meine Motorhaube wieder haben, danke Was? Ich hab meine Schwester Ich hab keine Schwester Äh, keine zweite Tochter Warum sind die Rampen so scheiße hier? Wow Da hab der Wendler mich erwischt Eiskalt Ich hab gar nichts gemacht Ich hab nur den Ausdruck Ein bisschen angeheizt hier Das hätte ich jetzt auch gesagt Das hätte ich jetzt auch gesagt Äh Ey, was los mit dir? Das ist schlecht geschissen Nein, du Nein, du Nein Ich sag nichts Ich tu erzi Jetzt hab ich grad gedacht Jetzt hätte ich mehr überfahren Jetzt geht die Tür auf Mit dem Fluch Jetzt geht die Tür auf Ich tut doch gut Ich tut doch gut Ich tut doch gut Ich tut doch gut Karambolage Mit dem Zuber durch die Explosion Ich steh voll auf Straße Alter, was geht, ey? Ich tu dich verbrüßt Ich tu dich verbrüßt Nein, alles klar Nein, alles klar Ich spaw ihn grad direkt Wer kommt Wendler Bumm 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 Oh, ich fliege viel zu hoch hier! Aua! Boah! Wow! Boah, wie war ich noch? Wie war ich noch? Ja, egal. Was ist das? Das war ich gerade halb. Ja. Na, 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 na! Na, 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 na! Blö, hier weg, man! Boah! Oh, oh! Sehr schön, der kommt. Bitte, Tobi, das kommt davon, das kommt davon, das kommt davon! Ich hab dich doch gelettet! Ja, schon wieder! Ich bin doch der Tote! Ja! Aristoteles! Wow! Ah, Tuke! Schon wieder! Ich hab ein Déjà-vu hier! Wow! Wow! Party, people! Wow! Das will ich nicht so schlimm wie die andere sein! Wow! Boah! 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 Blum! Oh! Oh! Ich bin doch noch am Fliegen jetzt! Boah! Oh! Okay! Und tschüss, Tobi! Entschuldigung, Brüli. Was war das denn? Wir haben es heute aber, ne? Ich sag dir das. Wann ab? Nächstes Mal. Kleine Jungs, ey. Wow. Deine Tür ist aus. Tschüss. Nein? Hast du mitgebracht? Hallo? Ich bin hier durch. Nein. Tobi. Was? Ich mach's nicht. Ich stand dabei dran, Tobi hat mich gerade hier. Da, bei mir auf dem Kanal ist jetzt Schluss, Rende, Ende. Ich trink mir einen jetzt. Ich bin noch vom Vorhertod gewesen von der Mini-Miki wieder. Verdammt, ich komm da nicht rein. Jetzt natürlich. Doch, ich sag das doch noch. Halt den Tobi auf! Lass ihn ihn ins Ziel! Uga zaka, uga zaka, uga zaka. Jetzt verarscht er die Abonnierten hier noch! Ja, die coole Sau hat gewonnen. Na ja, coole Party. Geh dir auch mal ein Däumchen hoch. Hämmer. Ey, ich hab den schnell zur Runde. Ich hab den schnell zur Runde. Fahrfluch den Kacke hier. Live bei dir. Live bei dir. Ja, Freunde, wenn euch das Video mal wieder gefallen hat, denkt dran, Däumchen nach oben. Das gefällt mir. Und ja, wenn du neu auf meinem Kanal bist, dann abonniere mich doch einfach kostenlos. Und mal ganz ehrlich Leute, gönnt euch doch mal was. Es ist kostenlos. Also, wir sehen uns zum nächsten Video wieder. Bis dahin. Tschö mit Ö. Tschö. Tschüss. Tschö. Auf Brilli sehen.